Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge vom Podcast Software Testing. Heute wieder mit einer Folge von der OOP-Konferenz 2023 in München. Als Interviewgast begrüße ich heute Christopher Schmidt. Christopher ist Experte, wenn es um das Thema Cloud geht. Ja, und da haben wir uns auch darüber unterhalten, nämlich wie man eigentlich eine Cloud-Migration überlebt. Ich kenne das aus meinem Alltag, dass ganz viele Kunden von mir in die Cloud strömen, um die Vorteile zu nutzen, aber so ein Wechsel ist gar nicht so einfach. Bei so einer Migration muss einiges bedacht werden und mit Christopher habe ich da mal so eine Reise durch eine Migration gemacht. Und jetzt viel Spaß bei der Folge. Hallo Christopher, schön, dass du da bist. Hallo Richie, schön, dass ich hier sein darf. Ja, das finde ich super. Wir sind ja hier auf der OOP, auf der Sonder-OOP dieses Jahr im Sommer. Ja. Soll ja zukünftig wieder an ihren regulären Platz zurückkehren, aber diesmal im Sommer. Und meine erste OOP, muss ich auch dazu sagen. Okay. Wie oft warst du schon hier? Oh, als Zuhörer war ich, glaube ich, öfters hier. Aber als Sprecher ich tatsächlich nur einmal. Dann kam diese Corona-Krise, Ja. also mit dem Virus. Ja. Weiß man ja vielleicht, was das für einer war. Aber seitdem war ich nicht mehr hier und jetzt wieder das erste Mal. Ja. Und dann auch gleich mit einem Vortrag Genau. über das Thema Cloud-Migration. Ja. Und das ist natürlich alles, was mit Migration zu tun hat, hat auch irgendwas mit Qualität zu tun und mit Testing, wo wir irgendwas besser haben. Und deswegen finde ich das Thema auch schön, dass wir das mal auch hier in dem Podcast beleuchten, was denn das eigentlich bedeutet und auch, ja, was uns da auch einfach hinzieht. Aber vielleicht mal zu Beginn, warum eigentlich Cloud? Ich meine, der Trend ist ja immer noch da und geht noch weiter, aber warum machen das heute Unternehmen? Was sind denn so die Hauptgründe? Also es ist eine gute Frage. Ne? Ich meine, es ist natürlich auch eine gewisse Hype, ne? Oder eine Hype, rennen halt immer mehrere hinterher und das ist, glaube ich, ein ganz wichtiger Faktor bei diesen Cloud-Themen. Dann natürlich hofft man sich halt auch Kostenreduktion. Das heißt dadurch, dass man eben nicht mehr eigene Systeme halt betreuen muss. Ne? Man braucht keine Infrastrukturleute mehr, meint man zumindest. Ne? Und das ist ein Faktor. Die Kosten, in Realität stellt sich das dann leider ein bisschen anders dar oftmals. Ne? Ja. Und das andere ist halt dann die Flexibilität halt einfach auch. Ne? Also die großen Hyperscaler haben ja Rechenzentren, die über den ganzen Planeten einfach verteilt sind. Und das hat eben nicht jede Firma. Ne? Wer irgendwie Kunden in Australien ansprechen möchte, kann das eben nicht von der Schweiz aus tun oder von Deutschland aus. Ne? So, und das sind so die 3 hauptsächlichen Gründe, die die Leute in die Cloud treiben. Ja, das ist jetzt natürlich für ein Unternehmen auf Management-Ebene leicht gesagt, wir gehen jetzt in die Cloud. Ja, genau. So, und man stellt sich ja das dann einfach vor, ist ja ganz praktisch, ich mache eine Kopie von dem Rechner, ziehe den in die Cloud und gut ist es. Ne? Aber ich vermute, so ist es ja nicht ganz. Ne? Nee, es ist nicht ganz so, wobei man muss sich die Frage natürlich schon stellen, ne? Ist so eine Cloud oder eine virtuelle Maschine in der Cloud nicht doch einfach nur ein Rechner, der einfach woanders steht? Also das ist ja auch so die Ansicht, die halt viele haben. Aber es ist dann schon so, dass wenn man in die Cloud geht, oftmals Probleme zum Vorschein kommen, die man eigentlich lokal auch schon immer hatte. Also gerade halt zum Thema Security oder Zugriffsschutz oder solche Sachen. Ne? Plötzlich überlegt man sich, wie oft bootet man denn so eine VM oder wie oft macht man da und dort Updates. Ne? Wie sind die Day-2-Operations bei irgendeinem Datenbanksystem oder Kubernetes-Cluster. Ne? Das war aber on-premise im Prinzip auch schon immer so. Ne? Man musste einfach eigentlich alle 2 Wochen irgendwelche Linux-Systeme updaten oder so. Und insofern ist es gar nicht so was anderes, würde ich sagen. Und das ist auch der Hauptgrund, was so eine Cloud-Migration eigentlich oftmals nicht einfach macht, zusammen mit so kulturellen Sachen eben auch. Ja, hol uns dann mal noch ein bisschen mehr rein, so Cloud-Migration, was sind denn da so deine Erfahrungen damit oder wo siehst du vielleicht Fallstricke oder was sollte man auf jeden Fall bedenken oder was wird? Also wie gesagt, Cloud-Migration oder so, das sind immer solche 3 Elemente. Ne? Also ich sage immer, es ist eben die Infrastruktur, so das eine Teil, ne? Dass man eben weggeht von der lokalen Infrastruktur hin zu einer Cloud-Infrastruktur.
Cloud-Anbieter haben so eine API, ne, da kann man die relativ einfach aufsetzen, sage ich mal, aber trotzdem hat so die API mit den Managed Services eben auch eine entsprechende Komplexität. Ja, und das macht eben auch das ganze Doing einfach komplexer. So, das ist das Erste. Ne? Also Infrastruktur muss man irgendwie klären. Dann muss man eben dann die Architektur klären. Ne? Also oftmals sind eben lang gewachsene Strukturen einfach da. Monolithen sind einfach da, ne? Und die sind auch nicht gut gebaut, die Monolithen. Ne? Was halt viele nicht wissen, ist, dass so ein Monolith eben auch eine Architektur haben kann. Ne? Es gibt ja solche Java-Packages oder so. Ne? Und das muss dann eben gemacht werden, dass man solche Monolithen vielleicht zerteilt. Ne? Und das nächste ist eben die Organisation. Ne? Also oftmals haben wir eben rund um On-Premise oder Datenbank-Infrastrukturen, die On-Premise existieren, irgendwelche Organisationseinheiten geschaffen, die auch nicht mehr so optimal auf die neue Welt halt passen. Das hat doch ein bisschen was mit so agilen Methodiken einfach zu tun, Eigenverantwortung und so weiter und so fort. Also das sind so die 3 Sachen. Ne? Also Infrastruktur, Architektur, Softwarearchitektur und was habe ich gesagt? Weiß ich jetzt gar nicht mehr. Ja, hier das auch Vorgehen auch von den Leuten. Genau, ne, also Organisation, Infrastruktur, Architektur. Okay. Ja, und jetzt, also mache mal da meine Gedanken dazu, ne, und dann beginnt so diese Migration. Gibt es denn da irgendwelche Best Practices, wie man das Zeug darüber kriegt und auch geprüft kriegt, oder? Ja, ich meine, wenn man diese 3 Punkte anguckt, ist es natürlich vielschichtig. Ne? Und also ich meine, ich bin ja Berater in der Schweiz und da haben wir viele Banken und Versicherungen. Ne? Die haben natürlich sehr langlebige Systeme da, ne? Und haben auch eine langlebige Organisation. Ne? Und je nachdem, wo dann halt die Hauptprobleme liegen, greift man eben dort quasi irgendwie ein und versucht es dann zu verbessern. Ne? Aber auf der technischen Ebene kann man eben einfach eine VM in der Cloud kaufen und dort einfach mal seine Applikation starten. Das ist das, was man so üblicherweise Lift and Shift nennt. Also man nimmt etwas und containerisiert es vielleicht vorher, ne? Und startet es dann erstmal in so einer Cloud-VM. Und das ist dann so der erste Schritt. Ne? Und es ist auch wichtig, dass man dann da irgendwie erstmal Erfahrungen sammelt. Ne? Und dann, wenn man auf die Architekturseite kommt, gibt es dann eben entsprechende Patterns, wie man so einen Monolithen dann auch zerschneiden kann. Ne? Also dass man so eine Domänenarchitektur erstmal versucht herauszukristallisieren. Dass man dann innerhalb des Monolithen eben versucht, wenn diese Domänen dort nicht drin sind, dass man dort über einen längeren Refactoring-Prozess, ne, der nicht jetzt in einem Sprint oder so irgendwie abgeschlossen sein muss, dass man dort versucht, dann die Domänen halt herauszuarbeiten, ne, über mehrere Iterationen hinweg. Und wenn man dann wenig Interaktionen zwischen diesen Domänen hat, saubere Interfaces eingeführt hat, vielleicht dann das Datenbankschema auch irgendwie separiert hat, dass man dann den Schritt geht, dass man dann so eine Domäne quasi rausschneidet und in einen extra Container verpackt. Also, ja. Was wären denn so typische, du hast gesagt im Versicherungs- und Bankenumfeld, ne? Was sind denn da so typische Domänen, dass wir uns das mal noch vorstellen können, wie so ein Schnitt aussehen kann? Ja, zum Beispiel, wenn so eine Bank jemand reinkommt dann muss man ja irgendwelche Daten aufnehmen. Ne? Man nennt es dann Onboarding. Also das wäre so ein Teil, wo so ein Bankberater dann daherkommt und sagt, gut, Onboarding, also Datenwert werden aufgenommen, so die ersten Produkte werden quasi angeboten, ne? Je nachdem, was der einem dann für Daten erzählt. Welche Investitionssummen man hat, welche Risikobereitschaft man hat. Dass man dann sagt, dieser Onboarding-Prozess oder so, das ist dann quasi so die erste Domäne, die ich dann nehmen kann. So, das wäre so das Beispiel. Aber ansonsten gibt es natürlich sehr viele Geschäftsprozesse oder sehr viele Firmen, die dann unterschiedlichste Domänen halt haben. Okay, aber es sind also schon eher ein fachlicherer Schnitt, ne, als jetzt ein technischer Schnitt. Ne? Es gibt genau, schon richtig. Also auf jeden Fall fachlich. Ne? Ja. Das ist ja also wichtig. Ne? Wenn wir von Microservices reden oder so, dann ist das
Grundprinzip ja die fachlichen Schnitte. Okay, das heißt, ich kann im ersten Moment mal mit meinem Monolithen da hingehen in die Cloud und dann beginnen, dieses Ding ein bisschen zu separieren, ne? Und um das in die verschiedenen virtuellen Maschinen, Containerisierung oder sowas dann reinzubringen und mit Services zu verknüpfen. Genau, also ich meine, was schlecht funktioniert oder meiner Erfahrung nach halt schlecht funktioniert, ist, dass man jetzt irgendwie solche Greenfield-Ansätze macht. Ne? Dass man jetzt irgendwie sagt, hier sind so die 3 Teams, die entwickeln in diesem Monolith und jetzt gibt es so ein Team, das ist so ein Greenfield-Team. Das versucht dann quasi das Ding zu reimplementieren und dann gleich mit den vernünftigen Schnitten halt dann zu implementieren. Das ist dann so, da sind so die neuen, die hippen Jungs und Mädels stecken dann da drin und machen das. Ne? Und es geht dann irgendwie 2 Jahre und dann werden diese Projekte normalerweise immer abgebrochen. Ne? Also drum ist es besser, dann den Weg zu gehen, ne? Dass man dann den Monolithen nimmt, also wenn man denn einen hat, und dann versucht halt Domänenschnitte dann schrittweise dann halt zu entwickeln und dann erst diesen Schritt dieser Trennung geht. Da gibt es ja diese Res, ne? Also dieses Re-Hosting, das ist dann das, wenn man quasi den Monolith in die Cloud dann verpackt. Das kann durchaus schon ein Erfahrungsgewinn sein. Man muss nämlich dann die CI/CD-Pipeline schon angelegt haben, etc. pp. Continuous Delivery. Dann steckt man dieses Ding vielleicht schon so ein Kubernetes-Cluster vielleicht auch mit rein. Ne? Das ist dann so Re-Platforming, ne? Könnte man das dann nennen, wenn man Logging und Monitoring schon dann da drüber verwendet von dem Cloud-Anbieter. Ne? Und dann in einem weiteren Schritt kommt dann im Prinzip dieses Refactoring. Ne? Das ist dann für mich so eine Architekturfrage. Ne? Dann erst kann man quasi dran gehen, diese Architektur dann zu verbessern, wenn man das machen möchte. Ne? Es gibt ja auch Gründe, dass man das nicht macht. Spezialfall ist ja vielleicht auch in dem Ganzen dann auch diese ganze Datenhaltung. Ne? Wenn ich quasi jetzt irgendwie mein riesiges Datenbanksystem da bei mir lokal habe, ne? Das ist ja vielleicht in der Cloud nicht immer so 1:1 abbildbar, oder? Da muss ich... Naja, also viele Firmen haben eben so eine dicke Oracle-Plattform irgendwo stehen und da sind eben auch DBAs dann davor, ne, die auch oftmals verhindern, dass man Architekturänderungen macht. Und solche Sachen spielen natürlich einerseits technisch eine Rolle, aber eben andererseits eben auch organisatorisch eine Rolle. Ne? Und sowas muss man idealerweise auflösen, weil man wird keine Oracle-Datenbank in die Cloud, also jedenfalls nicht zu den großen Hyperscalern, portieren wollen. Ja. Vielleicht können schon, aber vielleicht eher nicht wollen. Ne? Und ich glaube, das ist dann schon einer der größten Aufgaben eben. Ne? Zumal es eben auch organisatorische Fragen halt hat. Ja, und auch natürlich eine Prüfung. Ne? Also so eine Datenmigration von einem Datenbanksystem in irgendwas anderes, das ist ja natürlich auch mal, wenn ein Monolith ist, dann gibt es meistens ja auch sehr große Datenbestände dazu. Na, ich muss irgendwie sicherstellen, dass das Zeug dann auch nachher noch irgendwie das Gleiche ist. Das fängt ja mit Zeichensätzen, Feldlängen, bla bla, da gibt es ganz viele Sachen. Ne? Ja, absolut. Ne? Deswegen ist es eben auch so wichtig, dass man so eine Continuous Delivery Pipeline halt einfach initial halt anlegt. Ne? Bevor man irgendwas macht, ist, denke ich, das, wenn man in die Cloud geht, ein ganz wichtiges Element. Dazu gehören dann eben auch dass man bei der Integration eben auch entsprechende Unit-Tests halt macht, ne? Dass man Komponententests halt macht, dass man diese Microservices auch sauber durchtestet. Ne? Und wenn das dann quasi alles 100%ig funktioniert, ne, dann kann man erstmal weiterarbeiten. Ne? Automatisierung in so einem Microservice-System ist sowieso, oder mit Cloud-Systemen, mit Microservice ist sowieso quasi essentiell. Das muss man am Anfang sicherstellen, dass das auch wirklich funktioniert. Ja. Und da würden dann eben auch solche Fehler quasi auftauchen, die dann bei so einer Datenmigration eben garantiert kommen. Also wenn man von so einem Oracle-System auf so eine PostgreSQL umsteigt oder so, da wird mit Sicherheit einiges passieren. Ja. Ja, und ich glaube, das, was du gerade sagst, wenn es dann in den Bereich Refactoring geht, da ist natürlich gut, wenn ich eine gewisse Testabdeckung habe oder gewisse Robustheit schon in meinen Unit-Integrationstests, in meinen Schnittstellentests habe, die ich dann wirklich auch, auf die ich mich verlassen kann, damit ich weiß, dass, wenn ich was refactor, das dann auch noch halbwegs funktioniert, so wie ich es vorher haben möchte. Ne? Ja, genau, absolut richtig. Ich meine, es ist schon so, dass wir halt so Systeme zum Beispiel haben, die irgendwie 40, 50 Microservices halt haben, mit entsprechenden Replikas und Datenbanken drunter. Ne? Und das
dieser ganze Konglomerat ist ohne Tests und CI/CD-Pipeline halt gar nicht mehr wartbar. Ja. Deswegen ist es einfach essentiell, dass man das von Anfang an quasi eingebaut hat. Und wenn man so einen Microservice macht, auch immer zuerst die CI/CD-Pipeline einbauen. Ja. Und dann erst anfangen, den Code zu ändern. Ja, ja. Also das ist quasi das, was man zuerst macht. Ja. Oftmals hat ja so ein Aufbau von seiner CI/CD-Pipeline ja auch viel mit der Prozessqualität zu tun, ne? Weil ich ja dann, wenn ich das automatisiert haben möchte, dann muss ich mir auch klar sein, wann kommt was, wie kriege ich das sauber hin, damit das nicht ständig wegbricht oder irgendwo hängen bleibt. Ne? Also da muss ich mir schon einige Gedanken auch über den Prozess machen, ne? Den ich vielleicht vorher so vor mich hingebastelt habe, um es mal überspitzt zu sagen. Ja, genau. Also hast du absolut recht. Ne? Also von den Tests mal ganz abgesehen. Ne? Also auch dieses CI/CD muss natürlich einem Prozess unterliegen und das ist absolut essentiell. Ne? Da muss man sich schon Gedanken machen. Ja, genau. Ja. Ein Punkt war ja auch noch die Organisation. Ne? Also ich kenne das aus anderen Dingen, in so Konzernen, da gibt es ja häufig dann so etablierte Betriebsteams, ne? Die haben da so ihre Dinge. Das ist ja für die auch eine Veränderung dann mit viel Know-how-Shift auch zu tun, ne? Und auch diese ganzen neuen Prozesse und Modelle. Da braucht doch auch Zeit, sowas, ne? So eine Umstellung, auch mental für die, oder? Ja, absolut. Also ich meine, erstens kann man solche Sachen eben nur schwer als so ein U-Boot-Projekt machen. Also dass so ein Team irgendwie plötzlich entscheidet, oh, die lokale IT ist mir zu langsam, die Prozesse sind zu kompliziert, ich gehe jetzt in die Cloud, weil es da einfach schneller geht oder so. Ne? Und das wird nicht lange funktionieren. Ne? Also solche Cloud-Migrationen sind eben wegen der organisatorischen Änderungen eben immer von der Geschäftsleitung oder von der Personalführung irgendwie immer abzusegnen. Ne? Und klar, es gibt ein Infrastrukturteam üblicherweise, es gibt so ein Ops-Team, dann gibt es irgendwelche Softwareentwickler, die aber schon nicht mehr die Basis-Images kennen, die Deployment-Manifeste nicht mehr schreiben, sondern das machen dann die von Ops oder so. Ne? Das sind lauter solche Organisationen eben auch, die dann eben aufgelöst werden sollten. Ne? Und dass man diese Silos eben quasi ein bisschen auflöst. Das geht nur mit organisatorischen Änderungen. Da müssen Zielvereinbarungen abgeändert werden, Incentives müssen abgeändert werden. Also das zeigt schon, dass man da Zeit braucht. Und überhaupt diese Zusammenarbeit zwischen den vorherigen Elementen dann in den Teams, das ist natürlich dann eine kulturelle Frage. Die braucht vielleicht auch, je nach Unternehmung, braucht es dann auch Zeit, obwohl da schon viel passiert ist in der Vergangenheit durch die DevOps-Bewegung einfach. Da ist eigentlich schon klar geworden, was man da braucht. Ne? Aber trotzdem, auch in diesen Teams aufgrund eines komplexen Umfeldes kann trotzdem nicht jeder alles wissen. Ja, klar. Also solche Sachen oder solche Kernkompetenzen müssen in den Teams dann auch irgendwo ein bisschen verbleiben. Es kann nicht jeder alles wissen. Das wird nicht funktionieren. Nee, das glaube ich auch. Aber ich glaube, das ist etwas, was man sich vielleicht gar nicht so oft bewusst macht. Ne? So eine Cloud-Migration, gerade für so ein traditionelleres Unternehmen. Ja. Ne? Das ist natürlich die technologische Hürde, aber da glaube ich, da gibt es auch viel Best Practice, aber es passiert halt auch viel mit den Menschen da im Team, mit den Teams, ne? Die sich dann da einfach auch die man mit auf die Reise nehmen muss. Ne? Sonst wird das wahrscheinlich nicht funktionieren. Ja, also wie gesagt, also DBAs ist, denke ich, halt ein gutes Beispiel. DBAs sind halt für die Query-Performance halt zum Beispiel verantwortlich. Sie verändern Queries. Das kann man ja alles mit den Datenbanksystemen machen, ne? Dass man irgendwelche Queries auf optimiertere Queries mappt und so weiter und so fort. Ne? Wenn man sich jetzt entscheidet, wir nehmen jetzt keine Oracle mehr, sondern RDS von AWS oder so, ne? Also relationales Datenbanksystem als Managed Service. Ne? Plötzlich sind die DBAs nicht mehr in dem Maße notwendig, wie sie eigentlich bisher waren. Das ändert schon die Arbeit bei ihnen. Ja, klar. Und ein anderes Beispiel ist, also ich habe mehrere kennengelernt, Java-Softwareentwickler, die einfach sagen, also mein Artefakt, was an meiner Arbeit rauspurzelt, ist ein Jar. Ne? Und mehr mache ich nicht. Ja, okay. Also das, was die Container-Leute da so machen, das interessiert mich nicht. Wie die das betreiben, interessiert mich auch nicht. Ne? Ich will halt Exceptions sehen oder so, dann irgendwie per E-Mail. Aber mehr als Jars mache ich nicht. Und auch für diese Leute wird sich was verändern müssen.
Wenn du auf so eine Cloud-Migration schaust, nochmal auf die Produktqualität, wo siehst du denn quasi vom Qualitätsaspekt, vom Testing-Aspekt so den größten Punkt, auf den man Acht geben muss? Was die Qualität angeht von der Software? Oder? Ja, dass man die dann quasi gut lauffähig dann dahin in die Cloud bekommt. Ja, ich meine, es ist halt vielschichtig. Ne? Es gibt quasi Funktionstests, die man vorher im Prinzip auch schon hatte wahrscheinlich. Ne? Unit-Tests, dann Komponententests, wo man irgendwelche APIs testet. Ne? Auf der einen Seite mit den üblichen Methoden, die man halt eigentlich aus der Softwareentwicklung halt dann kennt. Was noch ein bisschen hinzukommt, ist eben, dass man mit Latenzen irgendwie operieren muss. Okay. Also in diesen Cloud-Systemen gibt es ja solche Sachen, dass Container einfach mal für eine Weile nicht da sind, weil irgendwie so ein Knoten abgedatet wurde oder ein Knoten quasi gestorben ist oder keine Ahnung. Ne? Dass ein Container nicht da ist, also so eine API ist mal kurzfristig nicht da, Latenzen erhöhen sich etc. Ne? Dass man solche Tests quasi solche Resiliency-Tests einfach noch mit hinzutut. Also nicht nur reine Funktions- oder fachliche Tests, sondern dass man so eine Resiliency eben auch testet. Das ist ja auch wichtig, wenn man so ein Hybrid-Cloud-Szenario hat, wo man sagt, man nimmt einen Teil der Applikation und verschiebt es quasi in die Cloud, während irgendwelche Services oder Datenbanksysteme immer noch on-premise sind. Dann hat man eben üblicherweise eine höhere Latenz zwischen diesen beiden Systemen als vorher. Ne? Ja. Das geht über irgendwelche SSL-Verbindungen vielleicht oder VPNs. Aber die Latenz erhöht sich dann halt von 10 Millisekunden, keine Ahnung, auf 100. Ne? Und oftmals reicht es schon, dass irgendwelche Threadpools überlaufen oder so. Ne? Das sind solche Tests, die halt dann Teil dieser CI/CD-Pipeline halt auch sein müssen. Ja, das ist natürlich ein ganz anderer Ansatz. Ne? Da muss ich mir echt nochmal Gedanken dann dazu machen auch, wo habe ich dann solche Möglichkeiten, wo sind vielleicht so kritische Stellen, ne? Weil sonst habe ich wahrscheinlich im Endeffekt dann meine neue Software und wundere mich, warum gewisse Sachen immer ständig abstürzen oder nicht funktionieren, ne? Dass man die Dinge einfach auch als Test vorher schon mal anlegt. Ne? Ja, genau. Also ich meine, wenn ich aus dem Monolithen komme und quasi 20 Microservices draus baue, also kommt mir jetzt ein bisschen viel vor, aber nur als Beispiel, ne? Dann existieren die plötzlich als eigene Prozesse, ne? Irgendwo in so einem Cluster, vielleicht auf unterschiedlichen Maschinen, vielleicht auch in unterschiedlichen Rechenzentren. Ne? Und dann habe ich einfach Latenzen. Ja. Und dann habe ich eben auch Fehlersituationen. Ne? Also Latenzen können ja irgendwie 500 Millisekunden sein, eine Sekunde, aber eben auch Fehlersituationen durch ein Durchbooten eines Kubernetes-Clusters wegen eines Kubernetes- oder Linux-Updates. Ne? Dann sind gewisse Komponenten einfach mal nicht da für eine Sekunde, vielleicht auch 2. Und meine Applikation muss dann natürlich damit idealerweise halt klarkommen. Verstehe. Ja, super. Ich glaube, das ist nochmal ein spannender Blick, dann auch drauf zu schauen, ne, was ich eigentlich durch diese Cloud-Migration auch an neue Tests brauche, ne, die ich vorher einfach auch nicht hatte, ne, sich darüber auch Gedanken zu machen. Ja gut, ich meine, es ist schon so, dass man sowas Ähnliches vielleicht auch in den eigenen Rechenzentren hatte, aber man das irgendwie immer ignoriert hat. Ja, ne? Genau. Und, oder ja, vielleicht kam es auch nicht so oft vor, oder wenn ein Update durchgeführt werden sollte von irgendwelchen Linux-Knoten, dann wurden die Leute informiert und konnten dann drauf gucken. Keine Ahnung, also so funktioniert es ja oft. Ne? Und in der Cloud, bei so Managed Services, kann man solche Update-Szenarien ja auch in so einem Wartungsfenster verpacken. Aber man muss sich natürlich immer klar sein, wenn man so ein Wartungsfenster jetzt hinlegt auf Samstag, Sonntag, wo vielleicht in der Office-Applikation keiner dran arbeitet, dann heißt es eben im Zweifelsfall auch, dass halt eine Woche meine Vulnerability online ist. Ja. Wenn ich das Wartungsfenster halt erst am Samstag baue. Und das muss man halt irgendwie abschätzen. Auf jeden Fall, ja. Was ist mir da wichtiger? Meine Vulnerability oder eben Zeit zu haben, am Wochenende dieses Ding sauber neu zu deployen. Ja. Ich würde immer ohne Wartungsfenster arbeiten. Ja, idealerweise. Ja, habe ich schon mal so rausgekriegt. Da schnelle Reaktion ist da einfach auch notwendig, glaube ich. Das ist, ja klar, wenn diese Vulnerabilities halt gefixt sind, dann steht es überall. Ne? Ja. Das steht in den Release-Notes üblicherweise drin. Und irgendwelche Leute, die halt darauf aus sind, irgendwo einzubrechen, die gucken sich die Standard-Java-Sachen halt an und wissen dann ganz genau, ich probiere mal, ob das bei denen noch online ist. Ja, genau. Zum Beispiel, also jetzt bei Java. Bei Linux gibt es natürlich auch. Ja. Super.
Christopher, vielen lieben Dank für diesen Einblick, mal in so eine Cloud-Migration funktioniert. Ich glaube, da gibt es viele Ideen, auch, was man als Tester oder als Qualitätsmensch in so einem Projekt vielleicht auch nochmal beachten kann, vorherweg überlegen kann. Gut. Danke dir schön, wünsche dir noch viel gerne. Spaß heute bei deinem Vortrag und auf der restlichen Konferenz. Ich danke dir. Ja, bis bald, danke. Bis bald. Ciao, ciao. Ciao.